Dës isch maybe e richtig farbige Tunnel gsi. Richtig farbige Ausserwelt. Machen wir weiter mit Pokémon Schild. Oh yeah. Egal. Die Dame da ist nur die Schwester von der anderen Tante da und tut diese Pokémon wieder aufpäpple. Genau. Turfaude ist nicht mehr weit weg. Glauben wir das dieser Dame mal und schauen, ob meine neuen Pokémon wieder mal dabei haben. Da sehen wir sie. Etwas Neues an Attacken können. Die da zum Beispiel könnte Prügler erlernen, hat aber schon Erstauner. Anstelle vom Sandwirbel tun wir das gern rein. So. Dann Sterngüchsel, wie gesagt. Ja, nein, muss nicht sein. Wobei, der dumme Hund ist vielleicht gar nicht einmal ein schlechter Kandidat. Klaps wird ersetzt durch Sternschauer, perfekt. Chimpep, glaub, eher weniger, I guess. Genau. Der ist physisch ausgelegt. Was wir noch haben, ist Felswurf, nö, Gegenstoß, nö, oder? Nein, das sollte jetzt auch speziell ausgelegt sein. Ja. Zwar nicht so stark, aber gleich. Keiner kann Kehrstellen oder keiner will Kehrstellen, sagen wir es so. Grimasse will ich nicht. Ich habe eine Attacke zweimal, Triplette. Okay, kann aber niemand erlernen. Es geht weiter. Ja, in dieser Folge werden wir in die Stadt kommen und die Stadt anschauen. In der übernächsten Folge dann die Arena machen. So, aber jetzt wird erstmal mit dem Typ hier geredet. Hey. Durch gemeinsames Spielen von Kochen beim Pokémon Camping werden Pokémon zutraulicher. Wenn du Lust hast, kannst du am Pokécamp einen Besuch abstatten. Und wenn ich keine Lust habe? Muss ich nicht. Ja, genial! Aber was ist das für ein grünes Feldzeug da? Grün, sagt er. Und meint gelb. Es wird herbstlich. Okay, viermal. Letztes Mal habe ich fünfmal und es ist in die Hose gegangen. Eins. Zwei. Drei. Vier. Ja, 50 Mal. Yes! Aber es ist gut. Fünfmal ist das Maximum. Zwei Marina-Beeren, zwei Simmelbeeren, fünf Birsi-Beeren, drei Anago-Beeren. What? Nehmen wir einmal mit. Was haben wir da? Das Pikachu. Oh, Pikachu fangen. Pikachu fangen. Was? Das ist kein Pikachu. Ein Pikachu sieht doch echt aus, oder? Geht's ruhig zu. Ja, also ich bin voll drauf reingefallen. Nein, Spaß. Der Ryan Gosling. Oder Brian Reynolds. Je nachdem. Da Ryan Reynolds Pikachu war im Pikachu-Film, glaube ich Ryan Reynolds. Okay. 55, 40. Ah, mal da. Gegen Elektroattacken sollte ich recht gut gewappnet sein. Boah, jetzt cheatet der auch noch. Da muss ich. Okay. Ich bin... Oh, paralysiert, aber es macht gar nichts. Gut, ein bisschen macht's. Aber sonst macht's gar nichts. Rucksack auf mein Chimpep. Okay, Pikachu ist stark und ich kann mich nicht angreifen, wenn ich paralysiert bin. Elektroball überlebe ich locker flockig. Also, ein bisschen locker flockiger hätte ich es jetzt schon erwartet. Tick da, komm. Ich werde nochmal Elektroball einsetzen oder Ruckzuck-Hieb. Ruckzuck-Hieb auch. Hätte jemand gemacht, wenn ich ihn wäre. Nochmal Elektroball. Ha! Geniales Switch-In gewesen. Und jetzt? Da kommt der Ruckzuck-Hieb, den ich erwartet habe. Okay. Ich setze Leimstelle ein und du bist tot. Gut. Mega, mega. Ah. Chimpep schon das Level auf der dumme Hund genauso. Dum, dum, dum. Pika! Ja, genau so regt sich ein Pikachu auch immer auf. Okay, das wollte ich da wollte ich allerdings nicht. Was ich wollte, ist austauschen. Bewegen. Robots. So. Ja, ich würde jetzt nicht noch wenig Schilder austauschen, aber nie. Ich würde einfach nicht austauscht. Aber ich säpple schnell zurück zu Der Schwester da. Da ist sie. Perfekt. Bum, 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 bum. Okay. Aber die Pokémon jetzt dabei lasse ich noch schnell drin. Wenn auch nicht für lang. Hier noch ein bisschen anschauen. Das ist ein. Was ist das? Fellknäuel. Hä? Was? Wieso bist du Mauzi? What? Ein Galar Mauzi. Um genau zu sein. Wo bleibst du nicht sehr effektiv? Auch wenn ich meine normalen Attacken nicht sehr effektiv. Was der Pokémon bist du? Hä? Dun, dun, dun. Wenn normale Attacken nicht sehr effektiv sind, bist du entweder ein Stahlmauzi, ein Gesteinmauzi oder ein. Nö, das sind die einzigen zwei Möglichkeiten. Ein Steinmauzi oder ein Stahlmauzi. Auf jeden Fall bist du jetzt dann mehr. Da wir gerade von einer Höhle kommen, würde der Steinmauzi noch Sinn machen. Und schauen, ob wir das können bestätigen können. Wenn Chimpeps Attacken sehr effektiv sind, ist es sehr wahrscheinlich ein Gesteinmauzi. Nicht sehr effektiv. Es ist kein Gesteinmauzi, es ist ein Stahlmauzi. Holy! Ein Stahlmauzi mit Bart. Okay, wir nehmen Stahlmauzi. Okay, wir müssen Stahlmauzi zuerst noch ein bisschen schwächen. Stahlmauzi, oder wie ich es gerne nenne, ein Stauzi. Funny? No? Okay. Ein Stahlmauzi. Wieso? Wenn ich dich so anschaue, hast du nichts Stahliges an dir. Ausser einem komischen Bart, aber. Ich sehe jetzt nicht ganz ein. Wieso, dass das ein Stahlmauzi soll sein? Gleich mal Pokémon wechseln. Ein Stahlmauzi. Ich komme immer noch nicht drauf klar. Gut, der Kopf sieht aus wie eine Stahlwolle. Aber es sieht ein bisschen böse aus. Also das hättest du mir jetzt so als neues Pokémon können vorstellen. Ich hätte nicht reagiert. Also ich habe mich nicht beklagt. Es sieht aus wie ein neues Pokémon. Gut, wenn ihr den Unterschied vom normalen Mauzi, Galar Mauzi anschaut oder noch das Alola Mauzi, das es ja auch noch gibt. Ja, gut, von hinten ist klar, aber von vorne. Was ist das Galar Mauzi? Ja gut, also, sind wir ehrlich, das Dings Mauzi jetzt schon nicht gebraucht. Das Alola Mauzi. Gut, und da ist der irgendwie noch ein bisschen etwas Spezielleres. Das Alola Mauzi war einfach nur ein Sonnenlicht-Mauzi gewesen. Ja, immerhin ein neuer Typ, ja, ist gut. Aber es ist ein Stahl-Mauzi. Mit dem kann niemand rechnen. Okay, es ist ein Stahl-Mauzi. Ist nur Stahl? Ist noch etwas anderes? Finden wir es raus. Bericht von Mauzi. Es ist ein Stahlmauzi, tatsächlich. Okay. Ist Boxli, bitteschön. Ein Stahlmauzi. Ich kann immer noch nicht. Ein Frieselblitz haben wir ja schon aus einer Naturzone. Noch ein Frieselblitz? Oh, da habe ich schnell. Nächster Bau. Folge bei niedrigem Level hoch ist. Momentan nicht gut für mich, weil momentan bin ich der, der niedriger Level ist. Was? Das gut vom Psychiatrin ist ja schon Pokémon, aber so ein Bild von dem. Fuck, wieso kannst du mich über den Moor angreifen? Pokézüchter Ammon. The fuck? Hat mich einfach über den Moor angegriffen. Okay, Chimchap. Chimpep, sorry. Rasierblatt. Ja, du bist ein bisschen angeschlagen, aber das schaffst du. Ja, das schaffst du. Oder? Nein, das schaffen wir locker. Komm jetzt, noch das Rasierblatt. Aufs Haus. Geil. Silberblick. Ja, jetzt noch zwei gestoßen und dann bist du tot, Kollege. Selber g'schuld. Zwei gestoßen. Was? Okay, Züchter setzen Tränke ein. Merken wir uns. Aber trotzdem sollte der nächste Rasierblatt, naja, dies Ende sein. Gut. Chimpep, ich bin stolz auf dich. Oh. 14, auch 14, 13. Okay, jetzt werden sie mir ein bisschen zu schnell levelig. Loturzel. Ja, ich glaube, noch nicht dabei. Nehmen wir den. Okay, da hat noch selten gekämpft bis jetzt. Loturzel, okay. Level 15. Ja, ich muss nachher trainieren. Ich nehme Konfusion, dabei hat einen sehr effektiven Angriff. Lol. Ah, aber Konfusion ist auch stark. Heuler, okay. Macht man gar nicht, weil ich für speziell, wobei jetzt wechsle ich auf einen Käfer. Wo, Käfertrutz ist auch speziell. Ah, stimmt, wir haben ja Käfertrutz. Geile Attacke. Käfertrutz, bam. Schüssel, dann haben wir. Kein Level Up mehr, perfekt. Seit 50 Jahren trainiert der Pokémon, noch nie hat er so eine Niederlage erlebt. Wow, da ist noch ein Staumalzi und okay, was bist du? Du bist Dings. Nicht das Pumpkin, Vorentwicklung. Gerbis, genau. Mal schauen, wie meine Theorie wieder aufgeht. Du bist klein und rund, du solltest in den Bau. Ich habe gerade gesehen, es ist Level 16. Ja, so einfach wird es nicht. Schattenstoß. Das wird Tote geben. Einfach, dass ich es gesagt habe. Okay. Darum. Nee. Ja, aber wir wollen es ja gleich irgendwie verhindern. Ich werde das Gelatini. Geile Pokémon aber. Bratsch, bratsch. Oh. Eissturm. Komm jetzt, eingefrieren. Es kommt nochmal dran. Okay, tschüss Gelatini. Ja, okay. Bam, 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 bam. Keradar. Keradar. Ja, es ist kein Radar, wir wissen es. Käfertrutz wird nochmal normal effektiv sein. Okay, jetzt bist du aber fies. Kann ich nicht gut heißen. Nein, ganz und gar nicht. Okay, ich komme durch. Perfekt. Gerade stark ist es ja nicht. Mein Angriff. Konfusion, okay. Ich bin nicht mehr verwirrt. Yes! Aber mit Konfusion kann ich selber auch noch verwirren. Schattenstoß, das schaffst du. Stimmt, ich bin ja Psycho. Schaffe ich noch einen Käfer daraus rauszuholen? Igelsamen. Okay. Perfekt. Jetzt greift er an mit Schattenstoß. Schattenstoß ist physisch. Eigentlich wollte ich einen Fraktor aufbauen, aber ich sehe, wegen dem Igelsamen kann er sich wieder heilen, darum habe ich nicht mehr so viel Zeit. 3 und drin. Jawoll! Gerbis gehört mir! Oh, ganz viel Level rauf. Chimpep 15, Dicta auch. Okay. Blicken Menschen und Pokémon in das Licht, das aus Löchern seines Kürbisses dringt. Doch unter die zwei. Oh, okay. Werden sie hypnotisiert und von ihr bis kontrolliert. Okay, habe ich nicht gewusst. Also, zurück heilen, Team umstellen. Wir sehen uns beim Trainer oben dort. Ich habe ein neues Team an Pokémon Level 12. Wunderbar. Und der Trainer da unten, habe ich gemeint, da haben wir nämlich vorhin steinhart übergüchselt. Stell dich einmal Pokémon Team beim Camping. Der letzte Schläfer ist dann im Kampf gegen dich. Das wollte ich sehen. Der Alex, Pokémon Züchter, Alex. Oh, er hat Staumauzi. Er hat Staumauzi. Es war aber töricht. Würde ich nicht noch schnell ein Mogelhieb verpassen. So, es ist zurückgestreckt, kann ich angreifen. Ich tue meine Pokémon wechseln. Gegen Staumauzi nehme ich natürlich Vulcano. Quitsch, quitsch. Ja, okay. Der Rohr von Vulcano wirkt. Okay. Flammenrad sollte eigentlich einen guten Job erledigen. Quitz, Bratsch. Okay, ein sehr guter Job sogar. Stau, ich komme immer noch nicht drauf klar. Staumauzi. Glut. Autsch. Zack, weg. Okay. Okay, Vulcano 13, Gelatini auch 13, Rabauz 13. Sehen wir alles. Ungern. Samurzel. Was? Okay. Wieso nicht? Ein Pflanzen-Pokémon aus der dritten Generation. Tschüss. Oh, es ist herzig. Smetbo, der hat viele Pokémon, finde ich super. Aber Vulcano sollte hier recht gut durchraschen können. Smetbo, okay. Flammenrad. Feel free. Quatsch. Cool. Und noch ein Glut hinter drin. Okay, klarer Volltreffer gewesen. Hätte ja müssen so kommen. Okay, Smetbo ist tot. Das hat fettes Level abgegeben. Oh ja du. Vulcano 14, WhatsApp 13, Klick 13, Voldi 13. Stark. Du hast alles gegeben. Okay. Das bist du. Fritzelblitz. Okay. Dir sind Diktas. Du bist ein Evoli. Ah nein, du bist ein Trainer. Okay. Ich habe die kleinen Brüder besiegt. Schaffe ich die auch noch. Pokékind das heißt Hokomili. Darf ich fragen, was ein Hokomil ist? Cool. Ein Käsefondue. Ein Käsefondue-Pokémon. Oh, erinnert es mich an Dings. An die irgendeinen Eintopf, eine Suppenmasse. Wie der im Mario Odyssey. Wenn ihr euch nicht erinnert. Der Zwischengegner im Mampfkönigreich da. Im Schlemmerkönigreich. Der Fokuto. Auf dem Turm oben. Du weißt welchen, tu nicht so. Wow! Das war ein Diebeskuss. Und was für einer. WhatsApp? Elektronetz mal. Zieht normal ab. Was ist das für ein Pokémon? Was für ein Pokémon bist du? Du kannst so viele Dinge tun. Und so weiter und so fort. Du trägst ein Geheimnis tief in dir. Ist die nächste Stadt. Okay, das ist nicht so gut gewesen. Wenn Käfer nicht so gut ist. Elektro aber normal. Müsste nach meiner Theorie der da gut sein. Also gut, normal meine ich so. Genau. Dann wird das ein Fee sein. Dann wird das ein Fee sein. Jetzt ist es fast zweimal besiegen quasi, weil sich sie wieder so dämlich aufgehellt hat. Ah. Dort kann schmerzen. Du, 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 du. Aha. Dann kann ich nicht flüchten, weil es ist ein Trainerkampf. Ich kann es nicht fangen. Ich muss es besiegen. Ja, viel langsamer kann es jetzt also nicht mehr werden. Und Diebeskuss, scheiße. Aber es hat nicht mehr so viel aufheilen wie vorher gegen das Rabauz. Ja, aber immer noch viel. Oh, das Ding ist stark. Verdammter Fisch ist es vor allem. Ding, Lava, Club, Fisch, Fondue, Käse, ich weiß es nicht. Noch ein KP. Okay, das ändern wir, indem wir meine KP zurückholen. Ja, das gibt vielleicht 3 KP zurück. Okay, ciao. Was? Zapf! Ja, in einer Nuzlocke hätte ich selbstverständlich ausgewechselt. Aber eben, spielen wir ja nicht. Spielen wir ja nicht, darum klick. Klick, klick, klick. Kampf. Mhm. Ja, Klick ist leider immer noch nicht stark. Kommt vielleicht noch. Das kommt jetzt, das kann doch nicht so viel Schaden abnehmen. Hey. Das Ding ist wirklich mächtig. Jetzt muss ich noch mit Klammergriff kommen und das wollte ich eigentlich verhindern. Also, bitte benimm dich. Kokomille. Geiler Name aber. Ja, endlich! Es hat schon einen Klick gebraucht. So, Klick gleich auch gerade Level 14. Verdient. Puh. Der Cape war stark gewesen. Ich schaue mal ein bisschen hier oben, vielleicht gibt es nicht am Gras da. Ein bisschen Silberstaub, okay. Ah, nein! Ich kann noch ausweichen am Fritzelblitz. Komm, klick. Ja, aber du kämpfst nicht. Klick, bitte abhauen. Klick, bitte abhauen. Danke. Okay. Ja, das Ausrufezeichen mal anschauen. Stahlmalzi, okay. Ich schaue noch 1, 2 Ausrufezeichen an. Weil vielleicht gibt es so ein Hokomil da. Wäre aber schon. Hey! Wie langsam ich bin! So. Ja, wenn ich eher am Flüchten bin, sollte ich vielleicht etwas für, das schnell ist. Wie zum Beispiel, ja, nichts, was schnell ist. Okay. Aber das ist ein Irbis, okay. Da hat es ein Ausrufezeichen gehabt. Da ist ja! Yes! Hokumil! Awesome! Okay. Ladestrahl. Ausweichswert sinkt. Ich setze einfach mal Pokéball ein. Komm jetzt, Hokumil. Käsesoße. Nein! Klammer. La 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 la. Mit den Attacken, die sie einsetzt, könnte es eigentlich auch Pflanzen sein. Rein vom Typ her würde ich Fee-Pflanzen sagen. Ja, wobei, irgendetwas Pflanz. Nein, irgendetwas Fee wollte ich sagen, sorry. Volltreffer, okay. Ich habe noch nichts im Bau. Es sollte eigentlich länger bis zur nächsten Stadt, habe ich gemeint. Na also, Hokumil gehört mir. Und das Level 13 ist und ich schon ein paar Level 14 habe, tue ich das auswechseln. Es ist Fee, okay. Es heißt, dass den Konditoreien, in denen sich Kokomil zeigt, großer Wohlstand verheißen wird. Aber es hat doch etwas mit Essen zu tun. Klick. Okay. Das habe ich wollen. Mehr auch nicht. Weiter geht's. Da, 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 da. Da hat es noch eins, zwei Trainer, die ich noch muss beschlägeln. Nein, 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 nein. So, okay. Und da ich jetzt zwei tote Pokémon habe, tun wir die auswechseln. Level 13 Rabauz, 13 Rabauz ist tot und 13 Wattzapf ist tot, genau. 13 Wattzapf und 13 Rabauz. Da Pampuli für Rabauz, Mirapla für Wattzapf und du bist auch halb tot, nicht? Sehe ich das? Ah. Sehe ich nicht. Fukano für Pam Pam. Ja, groß kämpfen wird Hokumin gerade nicht. Darum okay, I guess. Schnell durchgehen, Kirschstellen Gegenstoß für Pampuli, ja. Eisenabwehr. Oh, es kommt Zertrümmerer. Pampul vergessen und leert. Eisenabwehr, okay. Felswurf, nee. Sternschauer, könnte Voldi, nein, nein, nein. Ist gut. Alles klar. Weiter geht's. Oh. Ich bin Evoli. Nein, du bist nicht Evoli. Ja, zwar. Du siehst aber verdammt nach Evoli aus. Jenny. Gruß an Jenny. Hallo Jenny. Das hat eigentlich nachher... Es hat so braun ausgesehen, darum habe ich gemeint, es ist Kampf, aber nein, es ist Boden. Holy. So Pampuli haut richtig rein. Doppelgang kann ich wollen. Ruckzuck-Hieb, okay. Macht nichts. Doppelgang, ein Gang und zwei Gang. Geil. Hey, boy. Cool. Gelatini 14 und Voldi 14. Ich bin Evoli, aber vielleicht steckt doch nicht so viel Potenzial in mir, wie ich dachte. Das heißt aber mit einem verfickten großen Smile. Okay. Dort ist ein Pikachu. Brauche ich nicht. Mal schnell schauen, was da innen noch kommt. Ein Staumauzi. Okay. Ich töte es schnell. Da kann Pampuli auch noch ein bisschen trainieren. Pampuli! Geile Friese! Pampuli ist herzig. Ich finde, das ist ein gelungenes Pokémon. Gegensatz zum Staumauzi. Naja. Dun, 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 badadadam. Warum das jetzt die Soundtrack haben müssen übernehmen für die 7. Generation, weiss auch niemand. 40. 2 mal 30, 60. Okay. Doppelkick. Macht der AP. Der, wo es Doppelkick heisst, braucht es nur ein AP und nicht zwei. Ist noch geil. Da, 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 bam. Da, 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 ra, da, da. Okay. Das Pikachu lassen wir mal Pikachu sein. Da hat es noch ein Item. Paraheiler und Aberhöps. Zum am weltschnellen Voldi entkommen. Da hat es noch das Voldi und da hat es ein TM. Naldo-Rakete. Yeah! Das ist ein guter TM. Ein Wolli. Nein, braucht es auch nicht. Aber auch dich tue ich schnell besiegen. Ah, da kann ich sehr gut Kampf-Pokémon trainieren da. Mit dem Staumauzi, Wolli. Das war's. Doppelgang, 1. Das zieht ja gar nicht ab. I. Ja, aber da muss ich durch. Ich habe angefangen. Imitator. Doppelkick? Okay. Wenn du dann glücklich bist, mach du die Doppelkick. Es geht lang, es geht lang. Und mir nicht geht es mir ein bisschen zu lang. Tschüss. Moment. Hä? Gut. Es geht noch jetzt lang, darum bin ich. Naja. Entkommen. Nein, habe ich nicht wollen. Oh, doch, kann ich wollen. Wammel! Sehr gut. Danke, dass ich aus Versehen hier reingelaufen bin. Wammel! Käfer, Pokémon und Fee. Es hat echt kein Problem, sie zum Schwächen. Aber es ist so zerbrechlich, dass ich aber Angst habe, dass sie es töten. Oh. Stachelsporen für mein Pampuli, weniger gut. Ich probiere noch einen Random Bau und dann muss ich schwächen. Komm jetzt. Ich will Wammel, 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 Wammel. Nein. Okay. Ich schwäche es, aber nicht mit dir, sondern mit Wolli. Der Grund, Wangerubler paralysieren. Und die Paralyse ist gut, wenn wir Pokémon fangen, sagen wir es so. Apport wirkt, was ist jetzt das gewesen? Okay, Wangerubler. La, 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 la. Das ist sehr schnell, Wammel. Sehr schnell. Aber mit Wangerubler nachher nicht mehr. Paralysierte bitte. Hallo? Das ist eine hundertprozentige Chance. Und er hat eine Fähigkeit, die das verhindert. Scheint so. Das sind wir paralysiert. Nein. Beweis. A. Oh, mächtig. Ich brauche das Pokémon. Komm jetzt. Wammel. Komm mit mir. Ja. Nochmal Wangerubler. Justin Käse mal ausprobieren. Ist wohl die 13 oder 14? 13 oder? Oh, 14. Okay. Ich probiere es nochmal. Oh, Fluchtwerk sinkt, oder? Mhm. Oh, gut, jetzt Pokéball. Flieg und Sieg! Nein! Pokéball! Flieg und Sieg! Nein! Pokéball, Flieg und Sieg! Ich muss keinen Superball müssen einsetzen. 1, 2, 3. Nein! Nicht einmal bis 3. Nicht einmal bis 3 bin ich gekommen. Fuck! Jetzt. Noch einmal. Okay, ich muss zu anderen Mitteln greifen. Offensichtlich will es nicht mitkommen. Aber ich habe keine anderen Mittel. Jetzt komm schon! Wammel! Okay, ich habe eine Theorie, dass Pokémon schwerer sind zu fangen, wenn sie überlevelt sind. Ich kann aber kein Level 15. Darum muss ich das Gelatini vornehmen, das hier noch am ehesten könnte passen. Okay. Eins, zwei, drei. Na also! Theorie wieder einmal aufgegangen. Phew. Yeah. Es nimmt die Aura seiner Feinde wahr und erahnt ihren nächsten Zug. So kann es Angriffen geschickt ausweichen und zurückschlagen. Geil, ist Team. Puh. Uah. Okay, nein. Du bist aber noch nicht fertig mit der Kunde. Flucht. Ja, kein Pokéball mehr, glaube ich. Das war der letzte Ball gewesen. Boah. Ja, heute müssen wir ein bisschen länger machen. Weil ich wollte noch schnell den Pikachu-Typ hier besiegen und noch in die Stadt reinlaufen. Dann nicht den Part beenden. Wart's ab, okay. Gegen mein Pampuli, unfair, aber nehmen wir auf. Dampfwalze, los! Ich liebe das Geräusch. Aha, okay. Aber ja, überhaupt kein Problem. Nochmal Dampfwalze. Ich werde wie immer langsamer, ist aber voll okay. Komm, Dampfwalze. Na also, Pampuli ist einfach zu mächtig. Es gibt fette Erfahrungspunkte. Okay, Giftpuder. Ja. Und zwar Lockduft. Der hat zwei Mirapla gesehen. Fragt euch sicher, wieso zwei Mirapla? Ganz einfach, eins entwickelt sich in Name. In Giflor. Und das andere in Bluebella. Darum zwei. Eissturm. Ja, warum Gelatini? Kein besonderer Grund. Aber ich habe gerade nichts anderes dabei gehabt, das einigermaßen sehr effektiv wäre. Darum, naja. Wieso nicht? Auch mal Glässeli einsetzen. Glässeli setzen, Eissturm, okay. Oh. Verfault. Gelatini. So haben wir nicht gewettet. Pam Pam. Macht dem Sach ein Ende. Dem Sach. Der Sache. Du weißt, was ich meine. Mapula setzt Bissi. Okay. Tackle. Klammer. Mir gefällt die Animation nicht. Aber das ist ein anderes Thema. Ich würde jetzt den Pokéball einsetzen, aber darf nicht. Und mein Mapula, der Level 15, glaube ich, oder 16, 17, 16, glaube ich, kommt dann auch gleich mal zum Einsatz, weil gleich ist mein Team endlich am Level angepasst. Brüller, nein. Lampa bam, bam, ba bam, ba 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 bam, ba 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 bam. Okay. Cool. Was bist du? Staumalzi. Nein, ist gut. Ja! Hier ist die. Gegenverkehr, naja. Ich kann ja sicher flüchten, oder? Natürlich kann ich flüchten. Durch das Pokémon da weg und ich komme durch. So. Wie gesagt, ich wollte noch schnell in die Stadt rein. Oder? Oh, bam! Wohl, jetzt wird zusammengestoßen und stehen geblieben. Ich liebe Voltilamm. Oh je, ist alles in Ordnung? Das hat einen ganz schönen Knall gegeben. Gut so. Hey, warte mal, du bist doch ein neuer Challenger, oder? Nein. Mir macht das nichts vor. Ich hab dich doch bei der Eröffnungszeremonie geschmeckt. Sorry, Mann, mein Parfüm ist aber geil. Mein Name ist Jacho. Ich bin einer der Leiter meines Spezialgebiets sind Pflanzen-Pokémon. Gut, dass du mir das sagst. War mir nicht aufgefallen. Ich muss sagen, auf dich bin ich schon besonders gespannt. Schließlich treffen wir dich alle Tage, Herr Trainer, mit der Empfehlung von Champ. Du findest mein Stadion, wenn du die Route noch ein Stück weiter nicht. Kollege, das kannst du also nicht verfehlen. So, du jetzt. So, Stadion von. Ich Trainer Challenge so lange warten müssen, bla bla, wolli, wolli, wolli. Okay, er hat mich schon herausgefordert. Wir wissen also, was es in der nächsten Folge geschlagen hat. Yep, in der nächsten Folge werden wir die Stadt unten betreten. Also Stadt, von mir aus das Haus sehe ich nicht. Aus dem Pokémon Center heilen. Ich werde in die Naturzone zurückgehen und ein bisschen Zeug holen. Für das muss ich schon mal mit dem da reden, damit ich das gemacht habe. Hey, da, schau mal, das Stadion von Turffield. Wir sind da. Ja, wieder. Oh, stimmt, sorry. Ja, zwei wieder zurück, aber die anderen Challenger waren schneller als wir. Also müssen wir eine Weile warten, bis im Stadion etwas weniger Andrang ist. Ich sehe krass so. Ach, übrigens, Sanja hat nach dir gesucht. Sie will was fragen. Mich hat sie auch schon damit genervt, aber ich habe nie ganz geschnallt, was sie von mir wollte. Sie wollte dich auf dem Hügel finden. Wenn du den Hügel nicht sofort findest, dann wirf einen Blick auf die Karte. Wohl, wohl. Hey, du sagst Sanjas Wollt, am besten folgst du ihm einfach. Es ist der beste Wegweiser. Nein, bitte nicht. Lass mir das nicht machen. Ich muss ins Pokécenter. Wirklich. Ich muss zu den Kindern. Ich muss hüten. Gut. Wir sehen uns, wie gesagt, beim nächsten Mal. Und